Hi Leute, da mein alter Kanal gelöscht wurde, lade ich hier noch mein Best-of-Video von GTA Online hoch von Simi und mir. Viel Spaß dabei. No! Au! Ich weiß. Nein, mein Death! Nein, aber er steht noch. Oh nein, jetzt habe ich ihn um. Nein, ich bin umgerührt! Und du drehst auch um. Ich glaube eben schon. Wie? Hä? Ja, selber. Schon wieder ein Stil. Aber du kannst hier so runter. Nein. Wie soll ich sagen, der erste fiese Sprung hier hat sich noch eine Autobatterie festgepackt. Oh, mein Auto zieht über. No! Ja. Nein! Wir haben rechts! Oh, ich hab gesagt, wir haben rechts! Du Wichs! Beste von dieser Rennstrecke, dieser Sprung hier ist echt böse. Aruhamara! Ja, hallo! No! Ja. Wow! What the fuck, man? Und gebastelt, aber ich überhoffe an Seiten. Ich hoffe mal, dass ich jetzt einfach hier so einer der Lachenden bin, der genau. Mann, zieh mal schnell so einen komischen Frontflip. Ich geh jetzt mal los, ich mal schauen. Oh shit! Oh! Oh, ah. Oh. Oh, verpackte Grafik. Oh, wow! Hey! Genau. Wow! Oh, der andere ist. Hey, bin schön gekommen. Jetzt wollen wir schrauben. Nein, jetzt explodiere ich. Sehe. Oh! Komm, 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 komm! Ja! Yes, Mann! Wow! Oh! Grüß dich, Frau jetzt. Nö. Gumpe. Und das so. Das ist fast nicht. Ja, sicher! Wieder Drift! Wow! Ich wollte. Wow! Sayonara! Schau mal! Wow! Ah! Nein! Adi! Alter, nicht. Wow! Hä? What? Hast du das gesehen? Wow! Hä? What? Jetzt hat's. Und tschüss.